brauchst keine Angst zu haben. Ganz groß. Und jetzt? Ohne. Steht. Also, ne? Nee. Moin. Nicht schlecht gemacht, ne? Du hast bestimmt warum. Da kommt jetzt ein ganzes Tier raus. Da kann ich raus. Ja, da bestimmt raus. Komm doch raus. Vielleicht haben wir wieder von Raumhalsio. Nach dem selben da, ja? Hier vorne. Weißt du?